Hi Mischa, Hallo. Wie gefällt dir hier zu Zermatt? Sehr gut. Salü, salü, Brüder, Bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Kürzlich habe ich im Keller von meinem Vater rumgestöbert und dabei eine mysteriöse Box entdeckt. Voller Spannung habe ich sie aus dem Regal rausgezogen und bin ganz schnell aufgesäckelt, um mir das Ganze genauer anzuschauen. Wow! Tatsächlich handelt es sich dabei um die alte Kamera von meinem Vater. Die Sony Carl Zeiss Vario Sonar Super Steady Shot. Mit ausklappbarem Display, ausfahrbarem Monokular. Keine Ahnung, ob das wirklich so heisst, aber ich habe kein anderes Wort gefunden im Internet, das das Teil würde beschreiben. Einem Memory Card Slot mit einer Karte, die unfassbare 8 MB Speicherplatz hat. 8 MB. Mein persönliches Highlight allerdings: die brandneue Funktion von einem eingebauten DVM60 Mini-Player. In dieser guten Box hat es nicht nur die Kamera gehabt, sondern auch noch ganz viele alte Bändchen mit alten Aufnahmen drauf. Natürlich habe ich das Ganze ausgewertet und dabei müssen realisieren, dass meine Vlog-Karriere bereits vor über 15 Jahren hat angefangen. Hi Mischa, Hallo. Wie gefällt dir hier zu Zermatt? Sehr gut. Wir sind jetzt etwa 8-mal gefahren, gell? Ja, es läuft wie verrückt, gell? Ja. Es ist aber auch schönes Wetter. Und du, Lara, magst du noch? Ja. Wie manchmal bist du gefahren? Etwa 7-mal. Also ich fahre auch mit dir runter. Fahren wir aber, jetzt noch Schneebahn unterwegs. Ja, nehmen wir dich um mich eins. Hey, wer kommt denn da? Komm jetzt, Leo. Hey, die zwei Schicken sind shoppen heute. Ja, Baby. Yeah, Baby. Wieso, was hast du gekauft? Willkommen zu einem neuen Video. Heute drehen wir wieder, wie viel ist dein Outfit wert? Ich habe die Schuhe gekauft. Coole Schiere, ja? Dann habe ich die Schiele gekauft. Ah, Ja. Ah, ist ja cool. Und du hast auch gekauft? Ja, Wo hast du die her? Zalando bestellt. Bei mir ist es eher so ein bisschen Leder, aber das ist jetzt sehr warm. Ja. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Gute Nacht. Papi, ich muss dir den Trick zeigen. Der Schlüssel geht in Mischa seinem Zimmer. Nein. Mal. Stimmt das?